Euch eine helle Stimme ruft, die alle Fenster ist durchbricht. Erwacht vom Schlaf und träumt nicht mehr, vom Himmel strahlt euch Christi Licht. Erhebet euch die Stunde schlecht, kehrt um von jeder bösen Tat. Und seht, der helle Morgenstern, verkündet, dass das Heil euch macht. Gott sendet uns das reine Lamm, zu dir genügt, zündet Schuld. Soll lasst uns weinen zu ihm gehen, vertrauen, flehen und sein gehut. Herr, wenn du wiederkommst im Licht, als Richter dieser Irrenzeit, dann sei mein Herz sich unserer Not und hole kein, was noch verstreut. Verherrlichung und los sei dir und deine Anke, monen Sohn, dem Geiste, der uns beistand ist, durch alle Zeit und Ewigkeit. Herr Jesus Christus, in großer Sehnsucht warten wir auf dein Kommen in unsere dunkle und zerrissene Welt. Lass uns verstehen, wie wir den Weg bereiten können und Licht in unsere Welt hineintragen. Wir beten für unsere Mitchristen in aller Welt, die Verfolgung und Unterdrückung erleiden. Stärke sie mit dem Licht der Hoffnung. Herr, erbarme dich. Wir beten für alle jungen Menschen, die auf der Suche nach ihrem Platz im Leben sind. Stärke sie durch gute Begleiter und die Entdeckung von Freude und Lebenssinn. Herr, erbarme dich. Wir beten für alle einsamen und angstbeladenen Menschen, die sich als gescheitert erleben. Stärke sie mit dem Licht des Trostes. Herr, erbarme dich. Wir beten für alle Toten der Kriege, die gewaltsam aus dem Leben gerissen wurden. Nimm sie auf in dein Reich des Friedens. Herr, erbarme dich. Lasset uns beten, wie der Herr uns so beten gelehrt wird. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Blut gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Gott, du kommst zu uns und segnest uns in deinem Sohn. Dein Ruf wecke uns, damit wir aufstehen und dich erwarten. Dein Heil erscheine uns, damit wir dein Reich finden. Dein Licht erleuchte uns, damit wir nicht im Dunkel leben. Dein Licht erleuchte uns, damit wir nicht im Dunkel leben.